Du, das muss ja wirklich deinem Chef zu Weihnachten vorspielen, dann gibt es sicher mehr Geld auf der Hand. So, jetzt hör mal genau zu, der Text ist ganz einfach. Oh, du lieber Chef, oh, du lieber Chef. Ich bin doch so froh, dass ich dich hab. Ohne dich wär grausam, ohne dich wär grausam. Freue, freue mich, dass es dich gibt. So, jetzt tu dem das mal vorspielen, du, und dann gibt es sicher Weihnachtsgeld auf der Hand. Schöne Weihnachten!